Auf dem dritten Platz heute Abend sind Plug-In. Bitte einen Applaus. Bitte einen Plug-In. Herzlichen Glückwunsch. So, auf dem zweiten Platz, Spannungsstatt, Mistakes. So, die wunderbare Sängerin. Herzlichen Glückwunsch. So, und nun wird es ganz, ganz, ganz spannend. Die drei Bände sind noch offen. Spannungsstatt, auf Platz 1. Und ich sag nochmal, extrem knapp für alle Bands. Und ihr könnt alle unglaublich stolz auf euch sein. Auf Platz 1, Mama Joe. Ja! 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 Ausstieg! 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 Also eins möchte ich ganz kurz noch sagen, wenn ich als Treuwesieg noch kurz ruhiger sein konnte, ich muss euch bitte persönlich ganz großen Respekt zeigen an die Jüngsten heute. Mit 14 Jahren unglaublich, was ihr geleistet habt, ich möchte euch auch kurz auf die Bühne bitten. Also 2014, 2015, dann müssen wir das auch noch auf die Bühne bitten. Bravo! Ja, dann möchte ich ganz herzlich willkommen bei euch, dass ihr alle da seid. Aber wahre Wünsche hätte ich nie gedacht, dass es so voll sein wird. Ich freue mich tierisch. Dankeschön an René von Radio Freirat, dass er einen Teil der Jury übernommen hat. Und danke an Günther, der auch einen Teil der Jury übernommen hat. Schön, dass ich jetzt auch noch was sagen darf, weil ich würde mich auch noch bei zwei Leuten ganz besonders bedanken, die nämlich diese Veranstaltung heute Abend hier organisiert haben. Und das ist im ersten Lied die Jeanette Turbus. Und der zweite, der hier in dem großen Beitrag geleistet hat, ist der Leo Ackerer, der das Backstage gemietet hat und alles im Zusammenhang mit dieser Örtlichkeit hier organisiert hat. Leo, herzlichen Dank. Und dann noch eines, die Jeanette feiern nämlich heute Abend ihren Geburtstag nach. Sie hatten in der letzten Woche Geburtstag und ich hab... Happy Birthday, du Junge! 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 Wir wünschen gute Erinnerung und wir haben draußen den Infostand und die Möglichkeit, wie er will, kann für uns wichtig werden. Danke für eure Trommel. Danke für die Trommel. Danke für die Trommel.